Jetzt, meine Damen und Herren, es geht weiter. Wir haben etwas noch für euch. Das ist ein Typewriter-Serie. Wir haben eine Typewriter, Schreibstelle. Schreibmaschine. Schreibmaschine. So, das ist Franziska ist unsere Typewriter. Sie schreibt unsere Geschichte. Ich denke, es sitzen nicht. Die sind so hoch. Ich denke, es ist besser, dass du hoch. Ja, das ist besser. Okay. So, sie schreibt eine Buch. Okay. Und wir brauchen als Ask vor, was Männer normalerweise nicht tun. Zuhören. Ein Punkt für Recht haben. Im Sitzen Blinke. Zuhören, ja. Zuhören. Sie nimmt das. Macht Sinn. Okay. Das ist Den Titel? hier, ist deiner? Jo. Du kannst den Titel machen. Von den Zuhörern, sag ich. Okay, ich brauche einen Namen. Amadeus. Amadeus. Amadeus und eine Eigenschaft, die positiv besetzt ist. Sportlich. Der Schöne. Sehr gut. Der sportliche Amadeus. Okay. So, der sportliche Amadeus von Franziska Lehmann. Bitte. Mit 5, 4, 3, 2, 1, los! Der sportliche Amadeus von Franziska Lehmann. Eines schönen Morgens, wachte Amadeus auf und er ging wie immer direkt an die Hantelbank. So, was nehmen wir denn heute? 15, 25, ihr Und seid als die er sich Richtigen. bückte, schoss ihm ein Schmerz in den unteren Rücken. Ja! Was ist das da? Sagte er und brach erstmal auf dem Boden zusammen. Auf dem Boden. Und als er da so lag, der sportliche Amadeus, musste er an das denken, was gestern Abend seine Freundin im Restaurant zu ihm sagte. Ja, Schatz, weißt du, da war dieser Arbeitskollege und der war so gut, wunderbar und der war so schön. Der hatte, glaube ich, den ganzen neuen Duft an, aber der geht mir schon seit ein paar Wochen auf die Nerven. Und der geht noch die ganze Zeit jetzt Abend. Ich muss das sagen, das war nicht so furchtbar Stress, wo ich mich stand am Fenster, ich habe eine neue Gardine und das ist wunderbar. Dann, wenn es regnet, dann leuchtet es durch. Und dann, Schatz, du siehst so anders aus neuerdings. Sag mal, Schatz, hast du dir die Haare geschnitten? Du hast irgendwie so einen ganz anderen Blick und so weiter und so. Die Brille steht, das ist toll. Ich habe übrigens meine Freundin getroffen. Meine Freundin hat mir gesagt, dass ich nicht weißt du was? Nie hörst du mir zu! Und er blickte seiner Freundin Andrea in die Augen und sagte, Schatz, kannst du nochmal wiederholen? Ich war gerade mit dem Schnitzel beschäftigt. Das ist übrigens sehr lecker, das Schnitzel. Der Kellner hat mir das da gebracht und ich habe dazu noch einen leckeren Wein getrunken. Und da habe ich irgendwie gedacht, dieses Schnitzel, das möchte ich gerne nochmal essen und ich würde gerne nochmal hier wieder hinkommen. Außer du hast keine Lust, Schatz. Ich weiß nicht, normalerweise gehst du ja immer lieber zur Pommesbude. Und an der Pommesbude sind ja auch sehr, sehr leckere Sachen. Aber ich meine, in letzter Zeit hättest du ein bisschen zugenommen. ja, und in diesem Moment passierte, was passieren musste. Andrea nahm ihr Glas Rotwein und kippte. Ups! Oh, Schatz, das tut mir leid. Und machte mit ihm Schluss. Und zwar auf die erbärmlichste Art und Weise, wie man es sich nur vorstellen kann. Weißt du was? Schau diese WhatsApp. Ich habe ein Baby von einem anderen. Der kommt aus Göttingen. Und der hat wirklich große Gurken. Es war schön, dass Andrea nochmal zurückgekommen war ins Restaurant, um das zu sehen. Ja, daran dachte er
dessen Namen ich kurzzeitig vergaß, Amadeus, während er mit voller Schmerz auf dem Boden lag. Und er dachte, ja, fuck, sie hat recht. Ich habe ihr nicht zugehört und jetzt hat sie ein Baby mit jemand anderem. So wie sie es in den Männerzeitschriften einem erzählen. Vielleicht sollte ich doch diesen Coach buchen. Und er tippte auf seine Uhr, diese Uhr war gleichzeitig natürlich auch sein Handy, um einen Termin bei seinem neuen Lieblingscoach, Dr. Fu, zu buchen, der 3 Minuten später erschien. Haben Sie meine Armbanduhr gesehen? Ding dong! Der Anblick von Dr. Fu versetzte ihn irgendwie in ein leichtes Gefühl. Irgendwie mochte er Dr. Fu. Er wusste nicht, was es war, aber er konnte wieder aufstehen. Komm her, mein Freund! Er nahm die Hand, die ihm geboten wurde, weil er sah sie. Er konnte auch gut zusehen, eigentlich. Ich motiviere dich jetzt. Dr. Fu entfachte seinen Zauber mit seinem Dr. Fu Zaubersong. Du bist ein Superstar, du bist so populär. Du hast ein Flair, Amadeus, Amadeus. Na, du kleiner Scheißer! Magst mit einer richtigen Übung machen? Nichts lieber als das. Oh! Amadeus, Amadeus! Amadeus, Amadeus! Amadeus, Amadeus, Amadeus! Okay. Und Dr. Fu ging 2 Schritte nach vorne und zeigte, wie man die Ohren dehnt. Weil es geht schließlich auch bei den Ohren um die Größe. Weil, wie sollte Amadeus mit seinen klitzekleinen Öhrchen gut zuhören können? Die sind nur untergroß. Fragte er, ging auch einen Schritt nach vorne und machte es natürlich Dr. Fu nach. Und Dr. Fu schaute sich das an und bemängelte ein kleines bisschen die Ausführung, weil Die Ohrlappel. Muss nach unten ziehen. Die Ohrratschel. Na oben. Und damit der Amadeus das besser versteht, zeigte er seinen Ohrwatschel-Song. Der ist musikal. Du nimmst die eine und ziehst die lang. Du nimmst die andere und ziehst die Ohren lang. Und weißt du was? Das macht dir Spaß. Das macht dir Spaß. Da kriegst du eine Ohrlappel. Der ist so und das ist mal nach. 13 Mal bitte. 13 Mal. Ich sehe eine Ohrläppchen schön und zieh das lang. Ich nehm die Ohrmuschel und zieh die auch lang. Ziehst die lang. Und das wird immer länger. Lang, lang und länger. Das sind riesen Dinger. Und während die Ohrläppchen von Amadeus immer länger wurden, brach in seinem Herz eine Erkenntnis durch. Es ging nicht um die Größe oder Länge der Ohrwaschel. Es ging darum, dass sein Herz offen sein musste, um einer Frau zuzuhören. Und mit diesem simplen Bewusstsein atmete er einmal tief in seinen Herzraum ein. Und mit der Ausatmung öffnete er sein Herz und war bereit, es noch einmal mit Andrea zu versuchen.
Und wir sehen direkt, wie sie, er und 1000 Rosen im Restaurant am gleichen Abend noch einmal aufeinandertreffen. Andrea, Amadeus und das offene Herz. Und aus dem Herzen flossen die Worte einfach nur so in Andreas Mund. Schatz, frag mich doch mal, wie es mir geht. Schatz, wie geht's dir denn so? Du interessierst dich ja für mich. Ja. Wenn ich dich so sehe, geht's mir immer gut. Weißt du, Schatz? Das interessiert mich wirklich sehr. Kannst du mir das nicht ausführlicher erklären? Ich habe uns etwas mitgebracht, Schatz, Ja. um unsere Liebe wieder einen ganz neuen Geist zu geben. Andrea. Eine goldene Göttinger Gurke. Oh, du hast dran gedacht? Ja, weil du mir gesagt hast, dass du Paprika nicht liebst, weil ich höre dir ja gern zu. Und so stiegen die beiden auf die Gurke und reiteten in den Sonnenuntergang. Okay. So, wir machen unsere Schlussszene, meine Damen und Herren. Ja.